Auch wieder zumachen. Aber im Moment geht es nicht anders. Ich brauche Kohle. Ja. Und Kohle, ja. Das Spiel selber heisst halt Minecraft. Minecraft übersetzt heisst Minenkunst oder so. So verstehe ich zumindest. Wenn irgendjemand eine bessere Übersetzung hat, bitte ich darum. Also, ich bin da nicht der Progerisch, dogmatisch, der da sagt, ey nein, ich habe recht und du nicht, weil ich zeige da, wie man spielt. Und ja. So, das ist Geröll. Das ziemlich Sinnloseste, was es gibt, finde ich. Also, er nervt dann nur, wenn man am Bauen ist. Man muss die ganze Länge oder Höhe muss man abbauen, dass man da einfach weiter kann. Ja. Und das nervt mich gerade ein bisschen. Ich baue nicht gerne in Gravel rein. Also Gravel, das Spiel ist auf Englisch und im Spiel heisst es halt Gravel. Geröll. So habe ich es mir übersetzt. Oder Kies. Oder halt einfach viele kleine Steinchen, die zusammenrieseln. Ah. Ich will doch noch ein bisschen Kohle. Dass ihr da etwas seht, weil sonst ist das einfach mühsam. Ja, eben, ihr müsst etwas sehen, das ist wichtiger, als dass ich etwas sehe. Ah, schaut mal. Hohoho. Hohoho. Ah, ich liebe es doch. Hört ihr den Schaden? Ja. Wow, was ist denn da los? Wie ihr seht, brennen die in der Sonne. Und das ist extrem cool. Ah. Ach du Scheiße, ich komme mir vor wie ein Spartaner im Angriff von der Perser. Nur ohne Schild und ohne Kollegen. Ja, überall sterben um mich herum, das ist herrlich. Es gibt nichts Schöneres als Viecher, die sterben. Also böse Viecher. Ja, dich würde ich gerne abnehmen, aber es geht noch nicht. Pilz, aus dem kann man, könnte man Suppe machen, aber allerdings weiss ich nicht, wie das geht. Also nicht mehr. Ich müsste wieder nachschauen. Oh. Jetzt muss man uns aber den Weg markieren, he? Weil ich will dort rüber. So, von wo bin ich gekommen? Das ist ein riesen Problem, wenn man keinen Kompass hat oder so. Und der Kompass zeigt immer auf den Spawnpunkt und wenn man den hat, ist das Haus. Ja. Markieren wir jetzt den Weg so mit Stein. Ich würde es am liebsten mit Fackel oben drauf machen, aber wir haben ja noch keine Kohle. Und für das braucht man zuerst Eisen. So. Wohohoho. Herrlich. Ja. Ich baue mir da gerade eine Brücke, als es da laufen. Also im Wasser laufen ist recht mühsam. Du störst das Bild. So, dann machst du auch wieder schön Gras drüber. Wunderbar. Wow, das ist ja ein riesiger Berg hier. Bin gespannt, was wir da alles finden werden. Also ich bitte um ein paar Höhlen. Und das ist eben das absolut Wichtigste in Minecraft. So Zeug entdecken ist einfach das Geilste. Wow! Nice. So, mit Pickhackel da die Blätter wegnehmen, das ist immer eine gute Idee. Aha. Oder? Nein. Ah, ich hab schon gedacht, da ist eine Höhle, aber leider nicht. Oh. Da können wir etwas Geiles erstellen. He? Jetzt kommt mir gerade etwas in den Sinn, was ich beim anderen gesehen habe. Kennt ihn wahrscheinlich. Da oben Glas und so. Wäre cool, ja. Hä? Ist das Kohle? Dort oben ist Kohle. Okay! Ich denke, das wird unser Auftrag sein. Dort raufkommen irgendwie. Ganz egal wie. Ein bisschen Berg steigen. Das wäre natürlich auch nicht so cool, wenn ich runterfallen würde, weil dann, wenn ich sterbe, verliere ich all meine Sachen. Also, die gehen an Ort und Stelle gehen jetzt raus und ich muss die dann wieder einsammeln. Und da ist die Schwierigkeit, dass man ab und zu einfach die Orte nicht mehr findet. Wirklich nicht. Der da ist jetzt noch einfach. Ich denke, das finden wir wieder, falls wir wieder verrecken. Aber sicher ist nichts, weil mit der Zeit verschwindet das Zeug natürlich wieder. So. Zack, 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 zack. Leck, ist das ein riesen Berg. Jetzt kann ich dann nur hoffen, dass wir dort herkommen. Klar, es gibt auch einfachere Kohle zum Holen, aber man hat sonst schon kein Ziel und warum nicht selber setzen. He? Jetzt muss ich nur noch wissen, an welcher Wand ist jetzt das Kohlezeug gewesen? Aha. Ja komm, nehmen wir dich gerade mit, Holz. Dann gehen die blöden Holzwerkzeuge endlich mal kaputt, weil... Keine Ahnung, ich kann... Ja... Je schneller das kaputt geht, desto weniger gern habe ich es, oder? Ist ja verständlich. So, ich glaube jetzt an dieser... Wow, herrlich. Seht ihr das? Kürbis. Ich habe noch nie mehr als einen gefunden. Ich glaube, ich mache mehr Let's Play-Folgen. Hey, das ist ja ein Hammer, was du da findest. Wow, nein, da hat es noch mehr. Das ist ja herrlich. Herrlich. So, mit Shift, also Umschalttaste, kann man schleichen und so ein bisschen über Dings schauen, über Klippen oder Abgründe oder Mauern, die man gebaut hat. Das ist noch sehr hilfreich. Ein Kollege und ich haben das lange nicht gewusst und wir haben uns eine riesen Mühe gemacht, um so eine Platte in den Himmel zu bauen. Und ja, ich bin relativ gefrustet gewesen, nachdem ich gesehen habe, dass es eigentlich so einfach wäre. Apropos einfach, normalerweise wird einem Kohle nachgeschmissen in diesem Spiel und ich verstehe es echt nicht, warum ich jetzt keine finde. Ja, toll. Ah, das ist doch das Größte, da gehe ich gerade vor Kohle her. Das ist echt das Größte. Nein. Ah, gut. Gerade wollte ich sagen, hey, wenn jetzt das nur 4 Felder sind, weil meistens sind es so 8, 9 oder so. Ich habe schon 15 an einem Ort gefunden. Ja, eben siehst, das meine ich. Das ist eben richtig so. Eben richtig. Haha, noch mehr von dem Stack. Kohlestack. Dann rasch schauen, ob es nicht noch irgendwo ein bisschen weitergeht. Ich glaube es zwar nicht. Ich habe die Erfahrung gemacht, dass es meistens irgendwie, ja, wirklich fertig ist, wenn es dann fertig ist. So, jetzt rasch die Sonne anschauen, weil ich will ungern da einfach überrumpelt werden von so Kackviecher. Dort. Ja. Ich schaue jetzt noch rasch ein bisschen um, ob man gerade noch ein bisschen Kohle draussen findet. Und sonst... Ah, herrlich. Bambus. Oder Papyrus, oder... Keine Ahnung, man macht einfach Papier daraus. Also für mich sieht es aus wie Bambus.